Sie ist wunderschön, traumhaft, geheimnisvoll. Ich bin der Einzige, der weiß, wo es ist. Brooke Shields auf Goldjagd. Eine Frau, zwei Männer. Ich kann's nicht leiden, wie er dich ansieht. Glaubst du, ich gehöre dir allein? Ja, das tue ich. Ich will nicht, dass er auf dumme Gedanken kommt. Sie ist besessen von einem Traum. Hast du keine Träume? Nein, ich träume nur manchmal von dir. Erfüllt von Leidenschaft. Was hattest du draußen bei Keating zu sporen? Getrieben von einem übermächtigen Wunsch nach Glück und Reichtum. Brooke Shields auf Goldjagd. Gehe und Eifersucht werden euch auffressen, wenn ihr nicht aufpasst. Brooke Shields auf Goldjagd. Sie fürchteten nichts. Wir kommen an Bord. Sie greifen, werdet ihr. Verschritte. Einer von euch ist ein verdammter Diener. Ein Waren fehlt. Stopp oder ich schieße. Ich weiß, was du vorhast. Was ist hier in Frieden? Mit einem Schlag berieten sie in Gefahr, alles zu verlieren. Das Gold. Ihre Liebe. Schieß auf Bruderhaut! Ihr Leben. Brooke Shields auf Goldjagd.